Ja, London für Helden, The L-Trail-Expedition ins Bierreich. Hätte ich nie freiwillig geschrieben, aber ich bin eines Tages nach London eingeladen worden als Writer in Residence und da kann man natürlich nicht Nein sagen. Ich habe dort ein Vierteljahr mitten im East End gewohnt und war umzingelt von guten Pubs. In den guten alten Pubs, da findet man noch das, nachdem wir uns vielleicht auch als Deutsche, als Kontinentaleuropäer sehnen. Und kommt natürlich auch ganz anders mit den Leuten ins Gespräch. Ich bin die Bierhure, sagte mein Gastgeber. Ich gehe mit jedem auf der Stelle eins trinken. Wann immer, wo immer, hab keine Angst. Also hatte ich Durst. Kam mit und trank mit ihm, der sich hier schon seit ein paar Jahren tüchtig eingetrunken und zumindest auf seiner Hausstrecke einen sagenhaften Ruf als so eine Art Pfalzgraf des East End erworben hatte, kam mit und trank mit ihm in dieser langen Londoner Nacht, trank mich durch die Grand Crus der Stadt. Wir begannen natürlich mit einem Royal London, das offensiv malzig im Abgang nach altem Feudel schmeckte, und einem London Pride. Whatever you do, take pride. Das erst recht malzig und im Abgang nach, ja, nach was denn schmeckte? Nach verranztem Murmeltier? Einem räudigen Kater? Nach Ziegenbock? Wir nahmen die Sache ernst und machten uns einen Arsch voll Gedanken. Schließlich wollte es der Pfalzgraf mit einem Achselzucken abtun. Musste dann allerdings zugeben, dass er sich seit Jahr und Tag um die einheimischen Real Ales herumgetrunken hatte. Die seien ihm von Anfang an suspekt gewesen. Die schmeckten bestenfalls very British, wären nicht kompatibel mit einer Kontinentalkehle. Die löschten keinen Kennerdurst. Aber bitte, schon gut. Er sei zu allem bereit und werde den Abend mir zuliebe komplett mit Britenbier bestreiten. Wäre ja gelacht, wenn man nicht auch damit am Ende auf der Zielgeraden landen würde. Aber hallo! Wo waren wir stehen geblieben? Bei einem London Gold. In a field of its own. Das verflucht malzig am Gaumen klebte und im Abgang. Jetzt aber wirklich mal im Ernst. Wir schmeckten und schmeckten und schmeckten, kamen freilich nur immer wieder auf alte Feudel. Auf feuchte alte Feudel. Feuchte alte Feudel, die man nach dem Wischen nie ordentlich ausgewaschen hatte. Während eine Rentnerband ihren Platz im Eck bezog und nach Begrüßung etlicher grau- und weißhaariger Herrschaften im Publikum, die sich später einer nach dem anderen als Sänger enttarnten und der Reihe nach mit auf die Bühne durften, um dort ein, zwei Lieder aus ihrem Repertoire zu geben, der offizielle Sänger der Gruppe fungierte als Conferencier, während eine Rentnerband nach Begrüßung auch der grau- und weißhaarigen Groupies den altbekannten Duddle Jazz anstimmte, berieten wir uns über ein Abbott Ale. Die Brauerei nannte es Cask Conditioned Beer. When you're ready, you'll find it. Der erste Schluck hart wie eine persönliche Kränkung. Bis zum letzten Zug vermuteten wir eine Fichtennadelkomprette am Boden des Glases. Dann, lieber R. Kells, labbriges JRA, eine Art Altbierbowle für Schnabeltassentrinker und solche, die es werden wollten. Lauter leere Schlucke, eine einzige Durststrecke. Wir lachten empört auf und, weil wir uns darüber gar nicht beruhigen wollten, schrieb ich Wort für Wort vom Zapfhahn ab, was darauf an Vollmundigen zu finden. Denn jetzt wollten wir es wissen. Mittlerweile hatte rund um uns ein Geschunkel und Geschiebe und in dessen Zentrum ein offensivfröhliches Duddle Dirty Dancing angehoben. Der amtierende Sänger, ein gut gelaunter Glatzkopf mit Pförtnerbrille, imitierte John Travolta, allerdings in Zeitlupe. Ein Rudel gut betankter Tanzbären im Publikum tat ihm, nach Kräften mitbrüllend und jeden, der nicht im Rhythmus wackelte, von der Seite militant anfaunend, tat's ihm nach. Wir nuckelten noch ein paar Takte an unserem Sherlock Holmes Ale rum,
hat es überhaupt nach irgendwas schmecken wollen? Stellten die Gläser artig auf dem Tresendeckchen ab und wechselten zum nächsten Pub. Denn wir wollten es wissen. Reichlich euphorisch betraten wir das Dirty Dicks und bekamen vor lauter Kerlen rund um Tresen zunächst gar nicht mal mit, wer da zapfte und dezent schielte und mit den Hüften schwenkte, dass es eine Art hatte. Als wir es freilich gecheckt hatten, bestellten wir möglichst lässig Get us a couple of Britneys und von ganz oben herab ein Fuller's ESB. Danach ein Honeydew Beer. A delicious, easy drinking ale, laced with organic honey. Perfect summer drinking. Als ob das Verfallsdatum des Sommers nicht längst abgelaufen wäre. Im Übrigen nicht mal ein offizielles Real Ale. Was mussten sie auch ihren bescheuerten Honig dazu tun? Und leerten das eine wie das andere mit steinerner Miene. Auch Hunnen konnten was vertragen. Ob britisches Feudelwasser oder Bio-Honig-Sommerbrühe, das wollten wir doch mal sehen. Die Zapfhähne leuchteten hier von innen. Und an sämtlichen Säulen und Erkern und Dachvorsprüngen des Tresens blinkerte eine unendlich lange Lichterkette, eine permanent auf- und abruckende, zuckende Zündschnur der guten Laune. Hier ging's weder ums bockwurstfarbene Tetleys. England's best kept secret since 1822. Noch ums senffarbene Cumberland von Jennings. Erst kam's nicht richtig hoch. Und dann fiel's am Ende sogar noch ab. Hier ging's einzig und allein darum, ob der ganze Laden mit all den prächtig lärmenden Gesellen darin in der nächsten Sekunde einfach abheben und explodieren würde oder erst in der übernächsten Sekunde.